so etwas geht ab euch von den fv4005 willkommen zu word of tanks nein das will ich nicht worry to wumble keine art ist das schon richtig nice alles verkauft alles weg alles weg was ja auch eine falsche frau gesucht so wurde badger hinfährt dahin verlegen ich auch sind ja keine artis deswegen als gut so wieso ist da hinten schön dass er entdeckt worden ist nein da wurde wirklich entdeckt der zeigt sich sogar ein bisschen hoch ist da hinten aber sind sie mal gar die steine immer an den hier dran bitter wieder *** ich 안돼 1 1 2 aber das ist eine schöne kelle freunde 1000 drohen hat aus dem leben genockt ein bisschen ruckelt ist ich hoffe ich habe keine bambusleitung mitzbekommen das ist ja nicht so schön ich fahr zurück weil da müssen wir aufpassen und weil vor dieses steinchen hier mich so richtig sicher machen verpackt da gewartet jetzt zu legen ja okay auch ist da und den jesus würde ich auch mal so liebens würde ich auch mal eingeben wollen die wände finde ich jetzt von hier oben gleich antanzen ich hatte schon mal dahin die rübe nein digga mich nicht raus mit die fischer freunde oh ich wurde gespottet so ein schöner schoss meine geschienene frau die hat alles verkauft alles weg alles weg geladen und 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 es heißt es ja wieder Ich habe gar nichts gemacht. Gar nichts. Ich habe nur eine Bier getrunken. Eine Bier. Nein, nein, der geht doch drauf. Was macht der? Mir ging diesmal nicht so schön. Hätte ich mal gewartet. Komm, Leo, hol dir den. Sehr schön. Das heißt, es ist eigentlich, ja, abschmatzen, Freunde. Hast du gerade meine Katze beleidigt, du Uhrensohn? Ich habe gesagt, Lügen presse, halt die Fresse. Mach dich raus, Siob. Gott sei mit dir. Warum? Warum? Keine Ahnung, das weiß nur er. Okay. Ich fahre hier einfach so. In der Mitte, du, es sind eh nur noch zwei. Schön, wenn ich noch so eine Kelle geben könnte. Stritzwagen. SRV. No, der ist hinter dem Berg. Nice, Runde. Mach deinen Arschuh, mach dich aus meiner Leitung raus, du Dumme. Schöner Sieg. Nice.